Der verlorene Narren kehrt zurück! Tag! Du hast die Feste schon mal genommen. Was hast du vor? Willst du sie etwa noch mal? Du hast Sicherheit, Gnade und Licht den Rücken gekehrt. Vor diesen Mauern und dahinter findest du nur Finsternis und Schrecken. Während wir deine Armee dezimieren! Stück für Stück! Unfassbar, dass das der Anführer dieser Festung ist. Erbärmlich. Diese Orks tragen schwarz und sie töten im Schutz der Dunkelheit. Sie nennen sich Assassinen. Ich nenne sie Feiglinge. Ich nenne sie, ich nenne sie, ich nenne sie. Ich nenne sie, ich nenne sie, ich nenne sie. Du hast nicht den Mut, uns zu bezwingen. Nein! Sie werden weitbrechen! Guter Kampftag! Bis jetzt! Halt! Nicht still bleiben! Guter Kampftag! Versuch es gar nicht erst! Diese Flammen werden an deinem Körper züngeln und dein Blut kochen lassen! Noch ein Vorstand! Guter Kampftag! Lass die Knocher! Guter Kampftag! Mit aller Kraft nach vorne! Guter Kampftag! Lass die Knocher! Los, vorwärts! Im Namen von Mordor! Zurück ins Gefängnis! Guter Kampftag! Guter Kampftag! Guter Kampftag! Guter Kampftag! Guter Kampftag! Heller Herrscher! Dunkler Herrscher! Guter Kampftag! Guter Kampftag! Guter Kampftag! Guter Kampftag! Guter Kampftag! Pferd Kampftag! Guter Kampftag! Guter Kampftag! Guter Kampftag! Halt den Weg! Halt den Weg! Halt den Weg! Oh, du hast einen Fuß in der Tür! Den hacken wir dir einfach ab und stopfen ihn dir dann in den Hals! Weißt du, wie schnell ein Mensch ausbluten kann? Ich zeig's dir! Halt den Weg! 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 Das wird an den Garten! Das vergesse ich nie, heller Herrscher! Ich stecke dich ab! Ich schreit mich! Ich schreit mich! Ich schreit mich! Ange! Wir sind in die Kerlburg gelangt! Ich verdanke dir mein Leben! Sie treten in die Kerlburg! Machen Sie bereit! Wir haben eine Oberhandüberwunde in gerichtet! Eine Hingabe ist nicht grenzenlos! Wir sind in die Kerlburg! Niemand bringt in meinen Thronsaal ein. Dafür zahlst du! Nein, ich nehme deinen Thron. Niemand bringt in meinen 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 Thron. Gute Treffer! Schaffst du mich! Du denkst, dass da hinten ist ein Thron? Das stimmt nicht. Sobald du darauf sitzt, wird er zu einer Zielscheibe. Schaffst du dich! Gute Treffer! Aaaaaaaaaaah! Ganz gleich, wie oft der Herrscher Wardos uns angreifen wird, wir werden ihn jedes Mal zurückschlagen! Der Herrscher Wardos uns angreifen wird, dass der Herrscher Wardos uns angreifen wird! Das war's für heute!